Ceci est un livre audio autogénéré par Google. De l'allemand Da. Collection dirigée par Françoise Lartillot, germaniste, professeur de l'université de Metz et Joël Bernat. Comité scientifique Axel Gelaos, Aix-la-Chapelle, Michel Grunwald, Metz, Eva Kociski, Budapest, Szeged, Nadia Lapchin, Toulouse, Rainer Markowitz, Metz, Ina Ulrike Paul, Munich, Berlin Alfred Fabigan, Vienne, Yui Puschner, Berlin, Jean Schillinger Nancy, Françoise Lartillot, Metz, Joël Bernat, Nancy. Le titre de cette collection fait écho à celui de Madame de Staël, de l'Allemagne, qui voulait diffuser plus largement la littérature et la pensée allemande en France. La connaissance de l'Allemagne et de ses lettres s'est diversifiée depuis. Elle n'est plus, espérons-le, la cause de quelques bannissements. Tel est le sens de Da. Un premier volant de la collection présente des traductions de textes encore inconnus en France, soit littéraires soit critiques. Elle ne négligera pas de présenter à l'occasion des textes qui, pour être déjà connus en langue française, n'en recèleraient pas moins encore quelques secrets recouverts par certaines habitudes de lecture et qu'il s'agirait alors d'exhumer. La lecture critique sera au cœur de l'autre volant de Da. Lecture d'œuvres en langue allemande, qui proposeront non seulement des voies d'accès mais aussi une réflexion sur ces voies, qu'elles suivent et feront donc jouer les points de vue. Donc une collection qui se divise en deux séries, des études et recherches universitaires et des traductions inédites en français. Sous la direction de Frédéric Teinturier. Berlin Alexanderplatz. D'Alfred Deblin. Un roman dans une œuvre. Une œuvre dans son temps. Frédéric Teinturier, Introduction. Wir sind en Dunkel Ali gegangen. Les contributions qui suivent sont le reflet d'une manifestation scientifique qui s'est tenue à l'université Paul Verlaine de Metz en janvier 2011. Colloque international dont l'objet était d'analyser Berlin Alexanderplatz, l'œuvre romanesque majeure d'Alfred Deblin, œuvre à laquelle son nom est indissociablement lié et parfois réduit. Partant du cadre fourni par le concours de l'agrégation, qui faisait figurer pour 2 années ce texte essentiel à son programme, notre propos a consisté à concilier les contraintes inhérentes à la préparation d'un concours et son programme, d'une part, et les exigences d'un travail de recherche littéraire, d'autre part. Le présent ouvrage réunit ainsi des contributions délibérément conçues, dans leur forme et leurs problématiques, de manière à offrir aux candidats au concours la possibilité de faire le point sur des aspects essentiels de ce roman protéiforme. Cependant, notre projet ne s'est jamais résumé à ce seul aspect, dans la mesure où les auteurs des différentes études réunies dans ce cadre sont tous des spécialistes du domaine qu'ils ont abordé. Ainsi a-t-il été possible d'envisager cet ouvrage aussi comme l'occasion d'aborder certains aspects de Berlin Alexanderplatz, qui ne sont pas les plus connus ni les plus étudiés. En raison de la complexité et de la profusion narrative à laquelle tout lecteur de ce roman se trouve nécessairement confronté, il n'a pas été possible de prétendre à une quelconque exhaustivité. Il aurait en effet été illusoire de vouloir réunir en un seul ouvrage la totalité des questions posées par Deblin dans l'histoire de Franz Bieberkopf. C'est d'ailleurs sur cette impression inévitable, commune à tout lecteur, que nous choisissons de nous appuyer au commencement de notre analyse de ce roman et c'est sur elle que repose la conception du présent ouvrage. Même s'il ne l'a jamais écrit aussi clairement, l'objectif de Deblin réside en effet sans doute au premier chef, dans la confusion du lecteur, désarçonné par la richesse de l'univers dans lequel il entre et surtout, par la représentation peu commune de ce dernier.
Pour reprendre le terme utilisé plus haut, et qui révèle en cela sans doute la justesse de la première impression, il est primordial de considérer que Berlin-Alexanderplatz se caractérise par une profusion narrative certaine, tout y est jaillissement, flux narratif ou descriptif ininterrompu, qu'il s'agisse de l'histoire parfois débridée du personnage principal, ou encore de la vie autonome de la métropole berlinoise présentée dans sa diversité, ce qui amène l'auteur à multiplier les amorces de récits secondaires et parfaitement autonomes. Le lecteur doit alors faire face, qu'il soit novice ou plus expérimenté, à ce qu'il ressent tout d'abord comme un chaos narratif, qui peut sembler rebutant, dans la mesure où le romancier se plaît à multiplier les obstacles qui rendent la lecture malaisée. Il n'est pas utile de multiplier ici les exemples. Tout lecteur du roman a sa propre expérience de ce sentiment premier qu'il a dû dépasser. En plus de cette impression de chaos, il en est une autre, qui en est le corollaire, celle d'une inévitable saturation, qui provient d'une part de la longueur du roman et d'autre part de la structure répétitive du récit dublinien. Mais c'est justement grâce aux nombreuses répétitions et reprises présentes dans le roman que la cohérence du récit peut apparaître. Une structure se dégage même rapidement, comme on le sait, et elle est soulignée par le narrateur qui, lors de ses nombreuses interventions directes parfois irritantes, pointe le caractère cyclique de l'histoire de Franz Bieberkopf. Celle-ci se déroule en 3 parties scandées par 3 chutes successives, 3 fautes dont le personnage paie immédiatement le prix. D'autres indices viennent jalonner ce récit foisonnant et apparemment chaotique, indices qui sont autant d'aides à la lecture et permettent de faire apparaître le sens de l'histoire. Les plus connus sont, outre un certain nombre d'interventions de l'instance narrative, le réseau de citations bibliques, dont le caractère évidemment signifiant permet au lecteur attentif de comprendre progressivement le caractère exemplaire du roman 1. La fin du livre voit ainsi se multiplier les références et les explications, plus ou moins claires, selon qu'on aura compris le rôle joué par la mort, le destin ou le narrateur. Ces points sont bien connus. Si l'on y revient ici, c'est principalement pour mettre l'accent sur ce qui, selon nous, constitue un aspect important de Berlin-Alexanderplatz. L'attitude contradictoire de l'auteur, le choix paradoxal d'un certain type de narration qui peut se définir comme mêlant d'une part, clarté et surexposition d'un sens dont le déchiffrement s'apparente à une énigme ironiquement éventée par le narrateur, qui est sans cesse en train de montrer à son lecteur la signification de ce qui pour lui n'en aurait pas sans les indications Q'. Il lui fournit obligeamment, et d'autre part, la mise en danger permanente de ce sens même, au moyen de choix esthétiques qui visent à produire cette impression de profusion narrative dont il a été question plus haut. Tout concourt dans ce roman à perdre le lecteur qui n'adopterait pas l'attitude adéquate, qui ne chercherait pas à découvrir un sens caché, réservé aux plus méritants. L'existence même d'un sens peut paraître par moments douteuse, tant les obstacles à l'élaboration d'une cohérence sont nombreux. Et pourtant, paradoxe ironique, dont le personnage du narrateur n'est pas la moindre manifestation. À d'autres moments du récit, et pas seulement dans les dernières pages du roman, l'histoire de Franz Bieberkopf s'apparente à un conte simple, voire simpliste, si l'on ne prête pas suffisamment attention à la complexité du propos, et on ne peut se défendre alors de trouver quelque peu décevante la conclusion du destin de ce héros négatif, au regard de la complexité initiale qu'il a fallu surmonter d'eux. Cette contradiction entre sens caché à découvrir et mise en danger de l'émergence du sens par la forme même du récit est souvent thématisée dans les très nombreuses études consacrées au roman 3. Et en réalité, elle est mise en scène dans le roman lui-même, sous la forme d'une métaphore évidente et volontairement peu originale en elle-même, qui parcourt l'œuvre depuis le début. Les dernières pages de Berlin-Alexanderplatz sont l'occasion d'un bilan, sur ce point également. Dans un commentaire sur l'ensemble de son récit, le narrateur prend une dernière fois la parole et affirme: Wir sind am Ende dieser Geschichte. Sie ist lang geworden, aber sie müsste sich denen an die Mörmer denen, bis sie einen Punkt erreicht, den Umschlagpunkt von dem Erstlicht auf das Ganze fait. Wir sind en Dunkel Ali gegangen, keine Laterne brannte zuerst, man wusste nur, hier geht lang, allmählich wird heller und heller, zuletzt da die Laterne, und dann liest man endlich unter ihrer das Straßenschild. War ein Enthüllungsprozess besonderer Art. Franz Bieberkopf ging nicht die Straße wie wir. Rannte droflo, diese Dunkelstraße, estis sich en Bäume, und je mer ins Laufen kam so merstis en Bäume.
et war schon dunkel, und wie en boimestis, prest et ansetzt diogen zu. Und je mer esichtis, immer ensetster klemte et diogen zu. Mi zorlechertem Kopf, comme nor beisinen kam et doch schliesslichan. Wie et infiel, macht et diogen auf. Da brant dit l'Éternel über Iachem, und das Schild war zu lesen 4. L'histoire de Bieberkopf est ainsi présentée comme un chemin, une route que le narrateur a empruntée avec son lecteur, suivie à distance, en retrait presque par le personnage lui-même. Notons l'autonomie du récit, revendiquée par l'instance narrative, sous la forme d'une excuse ironique quant à la longueur et à la difficulté du roman. Relevons surtout que c'est autant l'histoire de Franz Bieberkopf que le récit qui en est fait, que le narrateur nous présente comme un cheminement incertain sur une route certes droite, mais sombre. Et soulignons enfin la double métaphore, le roman comme cheminement et le sens comme apparition de la lumière, qui permet à Döblin de montrer à son lecteur la voie à suivre. Le roman est un chemin difficile, long, obscur, dans lequel il faut accepter, comme Bieberkopf, mais sans faire preuve du même aveuglement, de se perdre pour ensuite pouvoir trouver la lumière. Et c'est peut-être ceci qu'il faut comprendre dans ce paragraphe maintes fois cité. Döblin établit en fait une comparaison essentielle entre deux attitudes. La bonne, qui est celle de ce nous, composé du narrateur, étrangement incapable de diriger son propre récit et du lecteur, et la mauvaise qui est celle du personnage. La cécité temporaire, métaphore de l'incompréhension, est nécessaire au jaillissement de la lumière, mais elle ne doit pas être synonyme d'aveuglement volontaire et passif, comme le prouve l'exemple de Bieberkopf. Fort de ce message en forme de mode d'emploi, l'interprète doit donc accepter d'emprunter une voie obscure, incompréhensible au début. Il doit choisir de s'engager sur ce chemin döblinien sans en voir la fin. Ce que l'auteur ne dit pas ici, c'est qu'il n'existe justement pas un chemin unique, ou plutôt que la voie qu'il décrit au terme de son récit n'apparaît pas d'abord comme telle. Au fil de la lecture, ce sont bien plutôt une multitude de routes qui s'ouvrent devant nous, qu'il faut toutes plus ou moins longuement emprunter si l'on veut comprendre à la fin. C'est la raison pour laquelle le présent ouvrage ne prétend pas être autre chose que l'exploration successive de plusieurs chemins différents, complémentaires, qui peuvent tous contribuer à organiser la lecture de Berlin-Alexanderplatz, à faire ressortir le sens d'abord volontairement caché du roman. Tous permettent d'atteindre le but, chacun à sa façon, plus ou moins directement. Reprenant la métaphore filée par Döblin, nous choisissons d'organiser ce cheminement multiple selon 3 grandes directions. Se trouvent d'abord réunies les contributions qui permettent de comprendre la valeur et la particularité du roman au sein de l'œuvre de son auteur. Comme nous l'avons rappelé d'emblée, on réduit encore trop souvent l'œuvre de Döblin au seul Berlin-Alexanderplatz. Or, on ne peut appréhender la valeur de ce roman et l'originalité de la voie qu'il nous fait suivre, que si l'on est conscient qu'il n'est qu'une étape dans le cheminement döblinien. Une étape évidemment essentielle, mais qui ne s'explique qu'en rapport avec d'autres autres œuvres de l'auteur. Le romancier a ainsi plusieurs fois souligné que chacune de ses livres s'achève par un point d'interrogation. Chaque livre lance la balle au suivant 5. Dans une deuxième partie sont présentées des contributions dont le but n'est pas uniquement de montrer une continuité ou des renvois internes dans l'œuvre de Döblin, mais dont l'objectif consiste à révéler que ce roman est en quelque sorte à la croisée de plusieurs autres chemins, et que l'auteur s'engage aussi sur des voies transversales à la littérature narrative stricto sensu, rendant de fait impossible toute interprétation de l'histoire de Franz Bieberkopf comme une seule allée. Le cheminement du romancier est en réalité plus complexe, et présente plusieurs embranchements, dont les auteurs présentent ici les plus importants. Enfin, une troisième partie réunit des contributions qui ont pour objet de décrire la spécificité, l'originalité du chemin principal suivi par Döblin. En d'autres termes, le propre cheminement des auteurs s'achève par une exploration des particularités narratives de l'œuvre, et par une analyse de quelques questions d'écriture posées par le romancier. Nous espérons que cet ouvrage contribuera à apporter quelques réponses aux nombreuses questions que ne manquera pas de se poser le lecteur qui se lance dans l'exploration raisonnée de cette longue allée sombre, qu'est Berlin-Alexanderplatz. Les difficultés de l'interprétation littéraire et historique n'étant pas les seules qu'on puisse rencontrer lors de l'élaboration d'une publication scientifique, il convient de rappeler ici que celle-ci n'aurait pas été possible sans le soutien de Françoise Lartillot, directrice de la collection de l'allemand,
du CEGIL, Centre d'études germaniques interculturelles Est de Lorraine, et de son directeur Rainer Markowitz, ainsi que des collègues du département d'allemand de L'. Université Paul Verlaine de Metz, et notamment son directeur, Raymond Heitz. Qu'ils soient tous ici vivement remerciés. 1 Berlin-Alexanderplatz. Une étape dans le cheminement d'Alfred Döblin. Gabriele Sander 6, Döblin Wege zum Alexanderplatz Stationen eines, Berliner Flaneur. Ich gehe wie schon tausendmal durch die Straßen Berlin der Stadt, in der ich wohne, und die ich ungern mir irgendeiner anderen Stadt der Welt vertauschen möchte. Diese Äußerung Döblin stammt aus dem Essai Ruinen, Neues Leben vom September 1919, verfa also nach Ende des Ersten Weltkriegs, bald nach der Rückkehr aus dem Elsass nach Berlin. Aus vielen seine Texte geht hervor, dass Zeit sein Lebens ein passionierter Flaneur und neugierige Beobachter urbanen Lebens war. Neben dem aus der medizinischen Praxis gewonnenen anthropologischen und psychologischen Wissen würde ich seit seinen Anfängen als Autor das Schlendern durch Berliner Straßen, das Eintauchen in den anonymen Strom der Masse zu einer seiner wichtigsten Quellen der literarischen Inspiration und Energie. Das Gehen, Sehen und Schreiben bildet eine Creative Alliance. Während seiner Ungang absorbierte en Vielzahl flüchtig zufällige Eindrücke aus dem Arbeit, Geschäft und Freizeitleben der Großstadtbewohner und ließ diese Realitätspartikel in sein fiktional und faktual Textproduktion einfließen. So entwickelte sich zu einem Protokollanten und Chronisten der Veränderungen sowohl von Oberflächenphänomenen wie auch von tiefgreifenden gesellschaftspolitischen und kulturgeschichtlichen Umschiftung und Modernisierungsprozessen. In seinen Zeitungsartikeln der Berliner Jahre registriert und kommentierte seismographisch den Wandel im Erscheinungsbild der Stadt und im Sozialverhalten der Menschen, notierte die Neuerungen im Warengebot und in der Mode ebenso wie in Architektur und Verkehrstechnik, etwa den Bau der Berliner U-Bahn. Döblin betonte immer wieder diesen Zusammenhang zwischen der genauen, unvorangenommenen Wahrnehmung des vertrauten Großstadtmilieus und seiner künstlerischen Produktion. In einen Fragebogen trug 1928 ein. Ich kann zu Hause auf der Straße im Lokal überall schreiben, aber fast nur in Berlin. Auswärts fühle ich mich gestört. Auf sein literarisches Schaffen bezogen, nannte 1930 Berlin den Mutterboden alle meiner Gedanken, und betonte. Diese Mietskaisernen und Fabriken sind durch Jahrzehnte Anschauungs- und Denkmaterial gewesen, und ob ich von China, Indien und Grönland sprach, ich habe immer von Berlin gesprochen, von diesem großen starken und nüchternen Berlin neuf. Diese Äußerung wirkte wie ein Replik auf seinen Kritiker, die vor dem Erscheinen von Berlin-Alexanderplatz vorgeworfen hatten, ein sonderbar Vorlieb für historisch, mythologisch, exotisch oder fantastisch Stoff zu haben und seine unmittelbaren Gegenwart hartnäckig zu. Diese vermeintlichen Abschweifungen in zeitlich oder räumlich entfernte Gefildenahmen einiger ansonsten seine früheren Roman zum Anlass, den Autor zu fragen, wann endlich das großmenschenae Epos unserer Zeit. Schreibe an sich de vertrauten Milieu annehme. 10 Engagiert solcher Vorwürfe und Empfehlungen hat Döblin noch Anfang 1927 Arbeitsmethode, verteidigt, die auf dem Prinzip der künstlerischen Transformation, der Verwandlung beruhe. Liege fern, beobachtet Material aus seiner Umgebung literarisch zu verarbeiten. Ich kann viel besser schreiben, und zwar viel sicherer und realer über das, was in China und Indien vorgeht, als das, was in Berlin vorgeht. 11. Diese Äußerung stammt aus der Zeit, als Döblin en seinem indischen Verspomann schrieb. Das im Mai 1927 erschienen Werk wurde Soirua von Robert Musil überschwänglich gelobt, durchführten die insgesamt reservierten Besprechungen schmerzlich vorgegangen, dass sich mit diesem ambitionierten, zum neuerlichen Zeitgeist liegenden Epos künstlerisch in ein Sagas manövriert hat und das Werk ein anschlussfähiges Schreibmodell bildet. Der massive Ausser und innere Druck, unter den der fast 50-jährige Autor, nicht zuletzt durch den kommerziellen Misserfolg seiner letzten Bücher und das drohende Zerwürfnis mit seinem Verleger Samuel Fischer, in den Folgemonaten Gerrier, veranlasste zu einer Rück- und Neubesinnung. Der Ausweg, der sich im Herbst 1927 mit Beginn der Niederschrift von Berlin-Alexanderplatz auftat,
war paradoxerweise üglich ein Weg, en Rückkehr zu den Wurzeln des Schreibens. Über Umwegen von Dublin zu dem Thema, das Thema sen Lebens war, die Métropole Berlin. Aufgewachsen in Stettin, war 1888, im Alter von 10 Jahren mit der Mutter an seinen Geschwistern nach Berlin übergesiedelt, nachdem der Vater wegen einer geliebten die Familie im Stich gelassen hat. Während die Erinnerung an die Geburtsstadt verblasst, würde IHM Berlin bald zur wirklichen Heimat und zur Basis seiner Existenz. Die Stadt ist zwar in Dublin ersten Texten direkt oder indirekt präsent, hat aber bis zum Erscheinen von Berlin Alexanderplatz nicht im Mittelpunkt eines literarischen Großprojektes gestanden. Dennoch verweisen über entstandenen Werke auf den Ort ihrer Entstehung zurück und sind deutlich vom gestigen Klima Berlin geprägt. In seinem 1922 veröffentlichten Essay Berlin und die Künstlerart essen Geradesieux existentielle Abhängigkeit vom urbanen Ambiente und die inspiratorisch Bildkraft Berlin beschworen. 34 Jahre lauf ICHIR in Berlin et Rome, immer neugierig, beobachten, wie sich das bewegt und wie es sich ruckartig entwickelt. Das Zugte Durchschall, man konnte nicht still dabei bleiben, man müsste daran teilnehmen. Berlin ist wundervoll dus. Lesman sein Werk Revue passieren, so wird deutlich, dass Berlin darin zumindest Latenz der gegenwärtig ist und den räumlich-atmosphärischen Hintergrund vieler seine Prosaarbeiten bildet. Bere in seinem noch in der Schulzeit entstandenen Text modern hat der 18-jährige Gymnasia ein Bild aus der Gegenwart entworfen, so lautet der Untertitel 10 auf den 6. Oktober 1896 datierten, tei narrativen, tei essayistischen Text. In der Ganzen findet sich Dublin erst kleines Berlin-Porträt, und diese Beschreibung bildet den Auftakt zu einer mit Berliner Dialekt durchsetzten Erzählung von einer jungen arbeitslosen Nähterin, namens Bertha. Handelt sich ein Vollbeispiel, an dem ein tragisch großstädtisch Frauenschicksal demonstriert wird. Die einleitende Passage ist Dublin erster Versuch, einen Ausschnitt urbane Realität sprachlich zu erfassen. Geschäftig Leben flüchtet in der Leipziger Straße. Auf dem Trottoir drängt sich ein Pellmell von allen Ständen, allen Berufen. Nasserum von betrachtet da die Weldheim, die Erzeugnis der Hütindustrie und wie ihrer Begleiterin die ungeschickte Form diese oder jener eleganten Kapott. Hübsche Geschäftsmädchen mit beweglicher Figur elten Arm in Arm vorüber. Sie stießen und drängten Kischer, ungeniert jedem ins Gesicht sehend. La trottet schweren Schritts der Bank mit seine großen Ledermap, Auslaufer bekannter Firmen, Bümmler, der Deutsche nennt sie Flaneur, in der Hand die Lange-Zigarette mit der Rändern einen dünnen Stockwirbel, Löt, die bei jedem Schaufenster stehen bleiben, Kommis, Soldaten all das Wort auf dem Trottoir nebeneinander. Keiner sieht auf den Ändern in dem Gedränge, gedeat genug missig zu tun 13. Auf en technisch schon recht geschickte Weise werden hier fragmentarisierte Beobachtungen an ein Rück vom Getrieb, ein Gedränge auf einer Berliner Geschäftsstraße aneinander gerät. Scheinbar nach dem Zufallsprinzip tritt ein Gemisch von allen Ständen, allen Berufen ins Blickfeld. Der Reihe nach erscheinen Repräsentanten verschiedener Schichten der Bevölkerung, differenziert Kleidung, Gestik und Motorik. So treten durch die Beschreibung habitueller Unterschied die latenten gesellschaftlichen Spannungen und Klassengegensätze ebenso hervor wie die Veränderungen sozialer und geschlechtsspezifischer Verhaltensmuster, etwa wenn die Geschäftsmädchen, ungeniert jedem Ern, ins Gesicht blicken. Für den anonymen Erzähler, verborgen hinter dem Pronomen Mann, ist dies normverle en de weiblich gebaren Ausdruck der emanzipatorischen Modern und de gewandelten Rollenverständnis, en Entwicklung, die IHNEHR zu irritieren als zu Frühenschen. In diesem frühen Text findet sich bereits das Stichwort des Flaneurs, der hier als Bümmler, in der Tradition des Dandys begegnet. Diese Musiker mit den Attributen Zigarette und Spaziestock erscheinen bei Dublin als Teil des Großstadtkollektiv, das der Erzähler mit fasziniertem, aber auch kritischem Blick verfolgt. Ort in den Passantenström ein liefert en fast filmisch Momentaufnahme aus der Berliner Innenstadt, eben ein Bild aus der Gegenwart. Der Erzähler verhält sich jedoch nicht als neutral registrierender Beobachter, sondern auch Werturteile, insbesondere am Schluss, wenn über die Anonymität und Indifferenz der Metropolenbewohner raisonniert.
Das hier Erstmals aus narrativen und deskriptiven Elementen komponierte Modell der Großstadtdarstellung aus der Flaneur-Perspektive finde in Texten aus der Zeit vor dem Ersten Weltkrieg zunächst eine Fortsetzung. Zur Beteheit de Blin sich als kritischer Beobachter der Berliner Kulturszene, doch Beschreibungen urbanen Alltagslebens finden sich kaum. Weiterhin a politischer Bohemien fokussiert sich sein Interesse vor allem auf die Ästhetik und gardistischer Kunst 14. In seinen fiktionalen Texten hat fast sogar den Anschein, ALSGE der junge Autor dem Thema Großstadt bewusst aus dem Wege und suche her Zuflucht in exotischen Welten. Seinem in der Vorkriegszeit verfassten chinesischen Roman Die drei Sprünge de Wang Lun, der für Chen fast ein Andenbruch, zur epischen Großform bedeutet 15, stellt jedoch en Zueinung, mit deutlichem Gegenwartsbezug voran. Darin geht das Schreibandisch zunächst explizit auf das pulsierende Großstadtleben ein. Sie sich aber stark sicher engagiert der dynamischen Modernisierungsprozess im urbanen Raum. Als Sichtweisen architektonischer Stadterneuerung erscheint vom Fenster aus beobachtet Bostel, ein Motiv, das Bere auf Berlin-Alexanderplatz Voros-West, dort wird der Ausbau der Hochbahn und U-Bahn-Netze zum Sinnbild des dynamischen Umbruchs einer Metropole. In der Zueinung folgt dem Blick aus dem Fenster an dem Loschen des aggressiven Straßen und Bollarm en Meditation über den technisch-industriellen Fortschritt. Ein sanfter Pfiff von der Straße herauf. Metallisch anlaufen, schnurren, knistern. Ein Schlag gegen meinen nüchternen Federalter. Ich will das Fenster schließen. Die Straßen haben sonderbar Stimmen bekommen. Ein Rost ist unter die Gespan, Angedest an Gebommeln meterdig Glascherben, Groland Eisenplatten, Kokawende Mannesmanröhren. Ein Bümmern, Durchschein an der Poltern aus Holz, Mammutschwinden, gepresster Luft, Geröll. Ein elektrisch flotten Schienen entlang. Motorkeschandwagen segeln auf die Sete gelegt über den Asphalt, meine Türen schüttern. Ich tadel das verwirrende Vibrieren nicht. Nur find ich mich nicht zurecht. Ich weiß nicht, wessen Stimmen das sind. Die Menschen auf dem Trottoir kennen ich doch. Ihre Telefunken sind neu. Die Grimassen der Abgier, die fähnliche Satire des blaulich rasierten Kins, die dünn Schnuffelnas der Geilheit, die Roheit. Der waschriechende Blick der Ersucht, ihre Kellen haben die Jahrhundert durchkläft und sie angefühl mi Fortschritt 16. Das sich hier bewusst von außen nach innen wendende ich verharrt nicht in der Rolle des protokollanten großstädtischer Phänomen, sondern beginnt eine Reflexion über anthropologisch Konstanten. Unter der Maske des Fortschritts entdeckt das Schreibandisch die emerglichen Antriebskräfte des Menschen, das Neue entpuppt sich so als das allbekannt. Am Schluss nimmt Zuflucht bei dem Philosophen IADSI, dem das Buch widmet 17, Gelin IHM also, sen Desorientierung engagiert de Lärm an der Ektik draußen in kontemplativ Ruhe überwandeln. Die in modern Bereansatzweise ausgebildet Poetik der Flannerie beginnte erst wieder in den beiden in der Vorkriegszeit entstandenen Erzählungen die Nachtwandelrein an der Kaplan. Die vermutlich 1912 geschrieben Nachtwandelrein nennt gleich zu Beginn als Bewegungsmuster explizit das Flanieren und entwirft damit en dynamisch transitante Erzählsituation, aus der sich das weitere Geschehen entwickelt. Als es zur Abendmess leutet, ging Valentin Prieb an der Jesigen Edwigskirche vorüber. War Sonnabend, und in der warmen Herbstluft mochte lieblich sein für einen jungen Mann zu flanieren. Echt über den Damm. In der Friedrichstraße müstert mi verwegenem Blick gleichmäßig Herren und Damen, bere nach Belieben als Schürzenjäger oder Männerfreund zu gelten. Spert die braunen, runden Augen auf, die gutmütig kaninchen Blick warfen. In aufgelösten Charrentrotteten die Menschen Bettseiten der Straße entlang, standen vor den Schaufenstern, sprangen in die Wagen, schlüpften zwischen schnurrenden Auto über den Asphalt. Strefte jachen etwa am Arm in der Mohrenstraße, lockte en Stim, Nachschat. Geschminktes Fengesicht, rotblonde Perücke über Großaugen, Moschuswolk, Wellren Bouquet an der Brust. Lütübergossen Wante Prieb den Kopf ab 18. Die Erzählung folgt strikt der Wahrnehmung eines spiessig-verschrobenen Büroangestellten, der sich gierig der urbanen Resflüsse setzt, wo diese aber gleichzeitig erschrocken zurückweicht, sobald sie sich ihrem physisch näher.
Die zufällige Konfrontation mit einer Prostituierten versetzt den Protagonisten in einen Zustand der Scham und Lähmung 19. So erschien Valentin Prieb als Nachfahre der lyrischen Ich in Baudelaire berühmtem Gedicht ein Passant, das am Beginn der Modernismus in archetypischer Form ein solche erotisch aufgeladen Zufallsbegegnung im öffentlichen Raum darstellt. Die plötzliche Konfrontation mit einer Passantin verdichtet sich zu einer Mischung aus Epiphanie und schockhafter Erfahrung von Kontingenz und Diskontinuität modernen Lebens. Deblain Cocotten Szenarium lässt an die expressionistischen Straßenbilder Ernst Ludwig Kirchners denken, den Deblain 1911 kennengelernt, ein Beispiel für wechselseitige Inspiration. Der Künstler fertigte neben einigen Porträts des Dichters Scholzschnitt zu der Erzählung Das Stiftefräulein und der Tod an. Dîner zu den Bildfantasien Kirchners, der die Formel Cocotte égale zeitfroh war, aufstellt, ist auch in der Schilderung au Jean Felig, mit der die Erzählung der Kaplan beginnt. Weich dünstet der Nebel über den Potsdamer Platz und schwoll vom Tiergartener. Die Bogenlampen auf den hohen Kandelabern schienen weiß in die Luft. Kleine schwarze Fahrräder tauchten auf, klingelten und verschwanden, Zöger schwirrten die Auto über das Asphalt. Über dem Spiegel des Asphalt erschienen Pferdeben, Rauch von denen der Regentropf, verserte Konturen von lackierten Droschken, Stimmen, Traben, Klirren rollen über dem Platz, in regelmäßigen Intervallen ein Pfiff. Der Kaplan stieg aus der Untergrundbahn herauf und stand vor Stieschu Geschäft. Über das Regenblanc Trottoir zog den Schirm aufgepannt. Ein kleine schlanke Stiachem sursete über die Bordschwelle, in einem aberroten Mantel glitt sie über den Fardam, den Rock raffant und Pfütz umgehend. Das schwarze Haar wippt in einem Knoten unter der runden Kappe. Die kleinen braunen Augen des Kaplan verfolgten die Bewegungen. Ihre schlängelnden Bewegungen verschwammen im Nebel, das Rolle ustet. Das Roll était Iachen. Et Leel tonne widerstreben. An den erleuchteten Läden vorbei, folgte en Schnittmustern, Schaufenstern mi Fischbassin, Stummen Antiquariaten, flimmernden Similibrianten. Zigarettenreklamerloge, grellt auf 21. Dominière zu Beginn Nord die Octorial Perspektive, verschiebt sich diese im zweiten Absatz auf die Figuralwahrnehmung. Die interne Fokalisierung lässt sich an der Blickchoreographie ablesen, denn es sind die Augen des Kaplan, die den Bewegungen im Raum folgen und damit die Narrativstruktur bestimmen. Der Blickwinkel während sich schrittweise auf die von einer Passantin ausgehend erotisch Verlockung, die sich zu einem intensiven Farbres verdichtet. Das Roll était Iachen. Die vom Protagonisten empfangenen disparaten Sinsenfrück erscheinen in immer raskerer Abfolge, und in diesem staccato Rhythmus spiegelt sich sensuellement de Nervosität infolge der Resüberflutung sinfällig weiter. Zweifellos weisen die hier ansatzweise praktizierte Montagetechnik und die vom Film inspiriert, Simultaneität und Dynamik erzeugen Schnittfolge auf die Erzählweise von Berlin-Alexanderplatz voraus. Im Kaplan konfrontiert Deblain in Beilang ungewohnter Schärfe den Titelhelden mit dem Kollektiv der Stadt, 22, und entwirft damit ein Erfahrungsmuster, das es später auf Franz Bieberkopf überträgt und dramatisch zuspitzt. Deblain erster Berliner Roman, trägt den Titel Wahlkampf mit der Dampfturbine. Darin finden sich detaillierte Schilderungen urbanen Lebens, die in ihrer Dynamik, Dicht und Präzision das Postulat des Kinostiles aus dem Berliner Programm von 1913 einlösen 23. Wie später Franz Bieberkopf bere Franz Wadzek en Arson 24 im Berliner Stadtkörper, denn diese hat, ein überscharf Bild von Menschen, Häusern, Wagen, Gegenständen, und Sensin nehmen das Gefühl, UMIHN Rom, mit der Exaktheit und Sicherheit eines physikalischen Instruments auf 25. Da Wadzek unter starkem Konkurrenzkampf und permanentem Zeitdruck steht, lässt Deblain IHN räumlich Distanzen meist mit der Droschke oder Straßenbahn überwinden. Diese Fahrten durch Berlin sind darstellungstechnisch durchaus vergleichbar mit Bieberkopf wegen durch die Polyphonstadt, denn bere im Wadzek-Roman werden in simultaner und heterogène Realitätspartikel, Sinsenfrück, Reklamtext Elemente UA, montieren ineinander geblendet. Auf sprachlicher Ebene geschieht dies durch den Wechsel ins Präsens oder in elliptisch, verblos Satzkonstruktionen, die Ausdrucksintensität und Dynamik deutlich steigern. Die folgende Berlin-Schilderung ist auf der Handlungsebene motiviert durch ein Droschkenfahrt Wadzek.
Zwischen den Steinmassen der Häuser, den Fensterhochsperren den Fronten der Friedrichstraße. Menschen zwischen den Häusern, über den Granitplatten, Menschen neben den Wagenrädern, Menschen auf den Sicherheitsinseln. Über den nassen Rücken des Asphalt, der Riesenrampe, rollen die Kutschen. Pneumatik zum Platzen Geblé, schaukeln den Oberbau lechter Auto, die sich wie ein voll nähern. Aussierbaren Auspuffrohren oceanblau-graue Wolken rückwärts. Giftig Gas, erstickendes Kohlenoxid, stinkend Acrolin schütten sie in die Luft. Die Donnertürme der Autobus torkeln ihre Galerien sehen sich weit in sichtbar Plakatschilder, Manoli Zigaretten, Lens Seife, Nivi-Creme, die beste Glühlampe der AEG. Über den Köpfen der wimmelnden Tiere und Menschen, über den aufgeregten Schädeln, den Flaschenschalen, dem Wust von Flüstern, Schreien, Zeitungsrufen und Schimpfworten, Polizeipfeifen, die alabasterweißen Lichtkugeln unter winzigen schwarzen Hüten. Vollgestopft von oben bis unten die Häuser wie Regal. Hinter den Scheiben die Dinge, auf die Menschen loslassen. En innen vorbei waten die Rexamen Geschöpfe, gebunden, sich losreißend, schlüpfen in Seitenstraßen 26. Die Schilderung ist vom Wahrnehmungshorizont des Protagonisten abgelost und gewinnt damit Autonomie. Virginie auf das urban Leben fokussierten Kapitel in Berlin-Alexanderplatz in denen Bieberkopf nicht auftaucht, so Z. B. In den Kapiteln, der Rosenthaler Platz unterhält sich, an den Handvoll Menschen den Alex 27. In der Zeit des Ersten Weltkriegs, in der Dublin als Lazartarst zunächst im lothringischen Sarreguemines, dann in Haguenau im Elsass, Stationier tritt naturgemäß die Großstadtthematik in den Hintergrund. Erst nach Kriegsende, nach dem Dublin Anfang 1919 en Neue wiederum im Berliner Osten gelegen Wohnung bezogen und dort en nervenärztlich Kassenpraxis gegründet hat, wandte sich der nun auch politisch sensibilisierte Autor wieder dem Gesicht Berlin 28. So ein zwar intensiver denn je zuvor. In den zeitkritischen Essay und satirischen Texten, die in den ersten Nachkriegsjahren teilweise unter dem Pseudonym Linke Put veröffentlicht, profilierte sich nicht nur als scharfsinniger Kritiker der jungen Weimarer Republik, sondern auch als Protokollant der von kriegsbedingter Zerstörung und rachem Wiederaufbau geprägten Metropole. In den Zeitungsartikeln der 20er Jahre tritt Dublin dem Leser immer wieder als Stadtwanderer entgegen, als Kundschafter der Lebensadern Berlin. Durchstreift die Stadt, ohne Ziel und Absicht, und macht Entdeckungen, die trotz scheinbarer Banalität für mitteilen zuerteilt. Besucht Orte des Alltagslebens, geht in Café, Kneipen, Läden, Tanzlokal, Varieté, Show auf Litfaßsäulen, auf Schilder und Plakat in Schaufenster und vor allem beobachte die Passanten und blickt in ihre Gesichter, oft mit den Augen des Mediziners, der in einer Mischung aus Couleur-Diagnostik und menschlicher Antenne die Galerie des Elends 29. Betrachtet und sich den von Krieg und Hunger gezeichneten Menschen zuwendet, ihre Lebensgeschichten in Kurzform erzählt. Die Straße wird zur Wohnung des Flâneurs, der zwischen Häuserfronten sowie der Bürger in seinen Viewenden zu Hause ist. Modern sind das Schreibpult gegen das seinen Notizblock stemmt. Zeitungskioske sind en Bibliotheken und die Cafeterrassen erkehrt. Diese Charakterisierung Walter Benjamin in seinem Essay der Flâneur lässt sich auf Dublin Berliner Feuilleton der Weimarer Republik übertragen. Das Darstellungsprinzip des im Menschenstrom Wagenstrom 31. Gleichsam schwimmenden Autors kommt bere in einigen Titeln zum Vorschein etwa wenn Artikel mit Berliner Miniaturen oder Frikassie von Berlin überschreibe 32. Solche Titel signalisieren dem Leser, dass Dublin hier en Journalistik pflegt, die nach dem Patchwork BZW. Collage-Prinzip funktioniert. In den meist vermittelt einsetzenden und abrupt endenden Artikeln wird scheinbar unbedeutend, banal, nebensächlich, zufällig gesehen und gehört in loser Folge. Ohne kosalogisch Vernupfung aneinander gerät und bildet so auf der Textoberfläche ein nebeneinander ohne Hierarchisierung und Wertung der Phänomene. Vielleicht nahm sich Dublin hier das ästhetische Prinzip des ästhetischen Kunstwerk zum Vorbild. Wie fasziniert diese innovativen Arbeiten rezipiert, Ces 1919 veröffentlichter Bericht über eine Ausstellung in Erwarte Walden Sturmgalerie, OUA. Assemblagen von Kurt Schwitters zu sehen waren. Ich war ergriffen.
Ein Bildwort zum Teil aus Binfäden Netz, eines zerrissenen Fischernetz, einer Markteta hergestellt, unten klebten Spielkarten, Zettelchen Minamen. Et gab einige Bilder, die bestanden aus Fragmenten von Rädern, Drahten, Bahnbilletten, Zeitungsausschnitten 33. Wie die dadesten ihre Werke aus Objets trouvés, zusammensetzten, so montierte de Blin sprach von aus dem Alltagsleben eines Großstädters in sen Text, die dadurch zum Ekoraum für zufällig gehört und aufgelesen werden. Wenn einen Essay plakat überschreibet und sich darin dem Medium, der Litfaßaule widmet, so übernimmt die Rolle des Lesers und Deuters der urbanen Zeichensprache. 34 Neben den Neuerungen registriert ebenso aufmerksam das Verschwinden von Phänomenen und sucht damit das Gedächtnis en verloren zu bewahren. Weil diese Essay enthalten bere im Titel Ortsangaben zur Orientierung für den Leser, so z. Wie die Artikel die nördlich Friedrichstraße, ich Lustwandele an der Spree, östlich den Alexanderplatz oder Vorstos nach dem Westen 35, letzter ein Prosastück, in dem de Blin nach eines Ethnographen in Stadtteile Indrin, die fernab sen engeren Erfahrungshorizontes liegen. Diese Texte folgen dem Modell von Expeditionsberichten, ein Genre, mit dem de Blin durch seinen in den Jahren 1921 bis 1923 entstandenen utopisch-fantastischen Roman Bergemer und Giganten Vertrauer 36. In seinen Berlin Essay der 20 Jahre werden, wie später in Berlin Alexanderplatz, meist zu Beginn der Absetzstraßnamen als Wegmarken gesetzt. Diese Koordinaten verweisen auf die Mobilität und das Tempo des Erzähler-Flaneur und laden gleichzeitig den Leser ein, seinen Spuren im Dschungel der Großstadt zu folgen. Ich werd von meiner Wanderung berichten 37. So lautet das Motto von de Blin Artikelserie für das Prager Tagblatt, für das es zwischen 1921 und 1923 die Berliner Theaterlandschaft erkundet. Un des Theater dies offersten konventionell Weise, den sen Rezensionen über aktuelle Enseignerungen integriert in Bericht über sen Beobachtungen und Erlebnis auf den Wegen zum Theater und nach Hause. Auf diese Weise vermittelt es seinen Lesern im fernen Prag einen authentischen Blick auf das von den Narween des Krieges und den revolutionären Unruhen, von Krisen, Streik und Inflation geschüttelte Berlin. Gelegentlich drängen die Schilderungen des aktuellen politischen Klimas, sogar die Bericht über die Theateraufführungen in den Hintergrund oder bedelt sich die Wahrheit, etwa in dem Artikel mit dem bezeichnenden Titel Unverändert Leben und Theater 38. Weil de Blin Anfang November 1923 durch antisemitisch Pogrom aufgeschreckt wird, die in dem Überwiegend von Ostdeutschen Einwanderern bewohnten Scheunenviertel stattgefunden hatten, vernachlässigt in diese Extremsituation sen aufgab als Theaterkorrespondent schlüpfte stattdessen in die Rolle des Lokalreporters, der einen Ogense Bericht über die von arbeitslosen Jugendlichen unternommenen gewaltsamen Übergriff liefert. 39 Hintergrund waren die infolge der Inflationstätig gestiegenen Brotpreise, die Jugendlichen zur systematischen Plünderung jutscher Geschäfte trieben. Gleich nach Bekanntwerden der Ausschreitungen begab sich de Blin an den ORT des Geschehens und jessen Beobachtungen über den Atembeklement en Vorfol 40, für das Prager Tagblatt fest. Das Scheunenviertel beginne zu Beginn von Berlin Alexanderplatz wieder, als Biberkopf von einem Juden angesprochen und in dessen Wohnung geführt wird 41. De Blin journalistisch Arbeiten der 20 Jahre sind aber nicht nur als lebendig Zeitdokumente interessant und wertvoll, sondern eben auch in ästhetischer Hinsicht als Beiträge zur Flaneur-Prosa, wie wir sie von Robert Walser, Franz Hessel und Walter Benjamin kennen. 42. Einige der Prosaskisen de Blin lesen sich wie Vorstudien zu Berlin Alexanderplatz, sodass neben den erwähnten Erzähltexten vor allem die Feuilleton wichtig stationen auf dem Weg zu diesem Meisterwerk darstellen. Dies lässt sich abschließend an dem Essay östlich den Alexanderplatz demonstrieren. Verblüffant an diesem Text, der deskriptiv und narrativ Elemente verbinde und wiederum dem ethnographischen Modell des Expeditionsberichtes folgt, ist es atmosphärisch und sprachlich motivisch nicht zum späteren Roman. De Blin beschreibt darin en Zen, die beim Flanieren durch die Straßen seine unmittelbaren Umgebung erlebt hat. Ein sonniger Vormittag, ich mach mich auf zu einer Umzingelung des Alexanderplatz. Der verlockt mich Menschenstrudel, wie ist Geradweg auf Jaschen zu Stossen,
Ich will einmal die Peripherie dies mächtigen Wessens abtasten. Breit, oft Boulevard-Artige-Strassen führen in IHN ein, Trippel von der Lichtenberger CT1. Außerdem Ausfleur comme Gesang, GE1. Da agiert auf dem Hof mit drollige Theatralik ein schäbiger jüngerer Mann herum und Jawaz. Eil dir im Siegerkranz. Mi allen Strophen, Schere et zum ersten Mal seit 1918 und glaube nicht. Die Lötkischern, einige sind betreten, der Brut weiter. Un dat sich nicht verspekulier mit diesem Appell en die Sentimentalität 43. Ob von diesen später tatsächlich die Initialzündung, zu Berlin Alexander. Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.